Es gibt ein Riesenbrauereigelände, Riesenbrauerei und wir freuen uns jetzt riesig auf das bevorstehende Brauereifest, dass wir heute da sein dürfen und spielen dürfen für euch. Ja, natürlich sind wir eine siebenköpfige Band und die wollen wir natürlich nicht vergessen, die sind ja sehr sehr wichtig, ohne die geht natürlich nichts. Darum würde ich sagen, kommt sie mal rein Burschen, auf geht's! Ja, dann würde ich sagen, auf ein sauberes Fest heute Abend und ein sauberes Prosit auf die Brauerei! Tschüss Leute! Geile Party, wirklich toll, alles super! Wie immer, jedes Jahr gut, ein Muss! Ein Muss bei allen Distel-Fans, saugeil, wie immer! Wir beide sind schon seit 15 Jahren dabei, von Anfang an, unterm Festzelt und natürlich voll geil!